Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren sehr, sehr spontanen Star Stable Video. Ich habe gedacht, es gibt jetzt einen neuen Tanzbug. Man sieht schon, Miss Ross, der Nacho, der tanzt wie verrückt. Ich habe mir überlegt, so ein Jumpy zu reiten. Ja, auf die Idee komme auch nur ich wahrscheinlich. Genau. Es wird so ein Fail. Ich werde vielleicht irgendwie den ersten Checkpoint schaffen, nachher schon scheitern. Mein Ziel ist nicht zu gewinnen. Ich werde sehr, sehr wahrscheinlich Letzte, weil so ein Ziel ist praktisch unmöglich. Und ja, wir haben noch ein bisschen unser CT. Aber ja, ich nehme es jetzt gerade kurz nach dem anderen, nach unserem CT-Video auf. Darum bin ich noch im gleichen Outfit und alles. Und ja. Also bis jetzt bin ich allein, zusammen mit Ray. Und oh Gott. Also allein schon so umreiten kann ich schon mal nicht. Jom. Es gibt wieder die Kaffeetasse in einem Freizeitpark, weißt du, die so extrem können trüllen und alles, während sie schon trüllen. Genau, es sieht extrem lustig aus. Wuhu! Es wird so schwierig. Hoffentlich sind nicht viele Spieler da, damit ich mich nicht allzu blamiere. Es kann sein, dass das Video sehr, sehr kurz wird, weil ich wahrscheinlich schon in den ersten paar Minuten da bei dem Jump rausfliege. Oder sagen wir in den ersten 10 Sekunden schon rausfliege. Genau. Ja. Alter, Springer sieht absolut bescheuert. Ich habe einen 360. Nice. Entrüllt er sich? Das sieht so geil aus. Ah, da ist Raya. Sie tanzt auch. Also ihres Ross, der A. Er tanzt. Hui! Gut, bei der Raya sieht es auch lustig aus, aber ey, das Quarter, beste Dance ever. Es sieht so dumm aus. Ups, ja, okay. Es ist so weird. Man kann einfach nicht mal sagen, in welche Richtung das Ross läuft. Wenn man rückwärts geht. Oh, rückwärts ist auch gut. Ja gut, wir haben es gerade ein bisschen gut mit der Dreieck. Ich jetzt gerade los bis ins dritte, ich kann mich nicht blamieren. Okay, scheiße, ich muss ein bisschen ruhig sein, mein Nachbar. Sonst höre ich dann bald meine Türglocke. Okay, aber hey, wir sind das dritte. Das ist schon mal gut. Es wird so lustig. Aber hey, ich kann mich nicht blamieren. Die beiden kennen mich. Also von dem her, let's go, Nacho! Let's go! Obwohl, es... Ja gut, es geht eigentlich. Ich kann einfach keine Abkürzungen nehmen, weil die einfach zu schwierig sind. Wenn Dori da wieder mitmachen. Also das Ross kann zumindest schon mal springen, das ist schon mal gut. Das sieht so bescheuert aus. Nein, nein, Nacho, bitte, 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 du nicht blöd. Ich habe schon verkackt, okay, drehen wahrscheinlich auch. Aber ich kann echt keine Abkürzung nehmen, weil ich keine Ahnung habe, in welche Richtung dass ich reite. Es ist so dumm. Es ist so dumm. Okay, Dori ist schon dort oben. Hei, hei. Okay, ich schaffe zumindest das Ziel. Das vermute ich jetzt einmal. Es geht eigentlich so. Schwierig ist es nicht einmal. Oh, bitte spring. Oh. Es sieht so lustig aus, da bei den Dings, beide Gabriels. Obwohl, es sieht auch verdammt lustig aus, aber es ist gar nicht mal so schwierig, wenn man keine Abkürzungen nimmt. Und mehr oder weniger Dings hat. Okay, Dreier ist schon mal hinter mir. Okay, ich bin jetzt gestern mal da durch. Na komm, hoffentlich ist Dori noch nicht im Ziel. Oh, ich muss da durch. Hopp. Wir beide brauchen einfach ewig. Wo ist der Dreier überhaupt? Ach nö. Okay, keine Abkürzung, ich würde es nämlich nicht schaffen. Okay, wenn Dori jetzt im Ziel ist, habe ich noch etwa 1 Minute. Schaffe ich das? Obwohl, da vorne habe ich gerade jemanden gesehen. Ah, das ist sie. Okay. Es sieht so dumm aus, so ein Jumpy-Reiten. Es ist so geil. Okay, sie achtet darauf, dass wir das Ziel schaffen. Das ist mega lieb von ihr. Keine Abkürzung nehmen, weil ich will es mit dem Ross nicht ankriegen. Es ist so dumm, ohne Witz. Hoppala. Aber hey, ich hätte nicht gedacht, dass ich es... Okay, Dreier ist auch da. Das hat mich eingeholt. Ich hätte nicht gedacht, dass ich so ein Ziel schaffe. Ohne Witz. Ich hätte es nicht gedacht. Ich hätte gedacht, dass ich schon am Anfang voll verkacken würde. Aber hey, es geht noch voll. Zwei tanzende Rösser im Jumpy. Oh Gott. Ah, es ist voll herzig, wie Dora so auf uns achtet, dass wir es ja schaffen. Das ist mega lieb. So. Das ist so geil. Oh mein Gott, ich bin gerade Zweite geworden. Okay, das wär's gewesen. Das wäre ein mega lustiger Versuch gewesen. Genau, und ich habe das Ziel geschafft, nur dank der Dori, weil sie mitgemacht hat, weil sie gewusst hat, dass unsere Rösser ein bisschen ein Handicap haben und wir vielleicht darum nicht so gut sind. Und ja, dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat. Es war mal ein spannendes Experiment gewesen. Okay Leute, das wär's dann gewesen. Ich hoffe, dass euch das Video gefallen hat, dass ich euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann! Ciao, ciao!